Willkommen bei den Simplify Komplizen. Kennen Sie die leislichste Kaffeemaschine, die am wenigsten Platz braucht und fast am wenigsten Güssel macht? Bestimmt kennen Sie sie. Eine ganz normale Mokka-Kaffeemaschine. Sie braucht keinen Strom, sie macht am Morgen früh keinen Lärm und sie gibt sehr, sehr feinen Kaffee. Haben Sie noch nie ausprobiert? Auch vielleicht eine Alternative, wenn das nächste Mal die Kaffeemaschine kaputt geht und bevor man wieder einen grossen Klotz anstellt, der Strom braucht und dann wieder irgendwo auf einer Müllhalde muss entsorgt werden. Das Teil da, das hält sehr lang und funktioniert sehr lang, sehr gut. Nur in die Spülmaschine stellen sollten Sie sie nicht unbedingt.